Soll ich dir mal was sagen? Ich schätze, ich liebe dich. Das musst du nicht. Ich weiß. Oh, verdammt, ich fühle mich so allein. Das ist Angel. Okay. Also wenn sie es gemacht hat, dann steht es unentschieden, ja? Paris und Gary haben es gemacht. Ja. Und du, Angel? Sie sieht so anders aus. Ja, bitte sag ja. Ich habe mein ganzes Taschengeld auf dich gesetzt. Halt die Klappe! Es tut mir leid. Naja, so ist das Leben, nicht wahr? Ich gratuliere dir. Du hast gewonnen, alles fair. Bar auf die Hand. Süß. Ich schätze, du suchst Angel. Ja, sag ihr, wenn du sie siehst, ich bin heute Abend am Bootshaus, okay? Na klar, aber sie wird nicht kommen. Das war doch nichts weiter als ein Spiel. Was meinst du? Wir wollten nur sehen, welche zuerst einen rumkriegt. Das ist echt eine miese Braut. Was machst denn du heute noch, hä? Oh, wen haben wir denn da? Kann ich mit Ihnen reden? Warum nicht? Wir sind ja ein Liebespaar, nicht wahr? Ich dachte, du wärst ein netter Mensch. Sensibel. Aber du bist nur eine kleine Schwindlerin. Du schuldest mir eine Erklärung. Los, erzähl mir was, Ferris. Ich wollte doch nur, dass die anderen mich mögen. Ich wollte sein wie die anderen, nur einmal. Ich wollte nicht immer nur das reiche Mädchen sein. Und deshalb kommst du auf die dumme Idee zu erzählen, ich hätte mit dir geschlafen. Ist das so? Nein, nein, das ist nicht ganz richtig. Ich habe versucht, die Wahrheit zu sagen. Du hast es nicht genug versucht. Bitte, Mr. Callahan. Sag nicht Mr. Callahan zu mir. Wir haben doch eine Beziehung, nicht wahr? Oder? So irgendwie. Ich meine, ich wollte, wir würden Freunde sein. Alles, was ich sagte, war das, was ich mir gewünscht habe. Und das war wirklich keine Lüge. Manchmal, da dachte ich, so etwas wäre möglich, wenn ich etwas älter wäre. Ich wollte Ihnen wirklich keinen Ärger machen. Ich nehme an, Sie haben jetzt eine miese Meinung von mir, nicht wahr? In deinem Alter hätte ich vielleicht genau dasselbe gemacht. Ich liebe Sie, Mr. Callahan. Skipping river, let and fountain, passing where the willows squeal.
Ich will mit dir reden. Lange nicht gesehen, Randy. Wie geht's Cinder? Wie viel hast du gewonnen? Ich weiß über alles Bescheid. Warum hast du mir nicht gesagt, dass es ein Spiel war? Ich hätte nicht Nein gesagt. Ich hätte sicher ulkig gefunden. Ist doch okay. Ich hab verloren. Weil ich sie nicht gesagt habe, verstehst du? Wieso hast du sie nicht gesagt? Weil ich ein Verlierer bin. Nein, Angel. Wollen wir es nochmal versuchen, wir zwei? Hm? Es ist zu spät. Es war alles falsch. Es war einfach kein richtiger Anfang. Wir könnten es versuchen. Wir müssen uns nicht sehen, wenn du es nicht willst. Ich nur reden oder so. Wieso nicht? Das wäre einfach... Das wäre nicht genug. Für uns beide nicht. Ich werde dich nie vergessen. Nie. Wie geht's mit dir und Randy? Gut. Fühlst du dich anders als vorher? Nein. War's so, wie du es dir vorgestellt hast? Also besonders war es nicht. Aber jetzt bist du eine Frau. Meine ganze Affäre war eine Lüge. Du spinnst ja. Nein, es war nicht zwischen uns.